So, ich habe jetzt schon mal zwei Schaltstellen ausgebessert mit der Aufbauschweißung durch DELW Schweißdraht. Hier habe ich vorbereitet eine größere Schaltstelle und nochmal eine V-Naht. Seitlich sind auch nochmal Schaltstellen vorhanden, die werde ich noch mechanisch reinigen, also die Oberfläche auf Siebschicht abarbeiten, damit wieder Originalmaterial zum Schweißen vorhanden ist. Und wenn ich fertig bin, werde ich dann die Schweißnähte noch begradigen, also die Oberfläche glatt abziehen, sodass dann keine Risse an Schaltstellen, Steuerstellen mehr vorhanden sind. Wenn ich fertig bin, melde ich mich nochmal bei Ihnen und wünsche erstmal eine gute Zeit.